Willkommen zurück. Es gibt einen neuen Song von Gab, der heißt Bartolomeo. Wir gönnen uns heute diesen schönen Song. Bartolomeo, auch bekannt von One Piece. Und wir hören direkt mal rein. Let's go. Enma ist auch am Start anscheinend. Der pisst direkt ins Wasser, wie es aussieht. Zerbricht deine Hand. Für dich wird das ein sinnfreier Kampf. Aus mir spricht keine Angst, brauche nicht mein Verstand. Leite King seine Punch direkt in meine Wand. Bam, deutlich, okay, doch verbeug mich vor jedem. Der Strohhutband ist auch für scheußliche Szenen mit teuflischen Gel. Buddy, Buddy, Nomi, Ruffy, Abi, Holy, guck, ich heule Fontaine. Werde auf ewig als Fan an dich glauben. Seit Lockdown sehe ich dich mit Sternen in den Augen. Wegen dir nenne ich das Meer mein Zuhause. Trainiere für dich, werde ich noch stärker als tausend. In meinen Augen ein leuchtender Schimmer. Blick ich auf die Posterwand euer Gesichter. Fanboy der Strohhüte, heute was für immer. Ich heule wie Kinder und kreuze die Finger. Was ein geiler Flow. Boah, das ist auf jeden Fall ein geiler Track und der Flow, ne? Guck mal, der Flow, der ist richtig schön geworden, ja? Kann richtig gut mitviben und Bartolomeo verkörpert noch so eine richtige Figur, die einfach ein guter Bestandteil auch vom Stroh-Team wäre. So, ne? Das wäre einfach so eine krasse Ergänzung zum Team irgendwie. Für alle, die natürlich Stroh, Ruffy und One Piece so krass intensiv verfolgen. Aber an sich ist das auch, an sich der Flow, das Lied ist auch gut, auch wenn man den Anime gar nicht geschaut hat oder auch nur ein bisschen kennt. Deswegen schauen wir hier erstmal weiter. Und genießen den Flow. Bis zum Ende meiner Tage bleib ich Fanboy. Mit allen Steckbriefen. Ich hab das alles so geplant, ich bin selbst reflektiert. Wenn ich nämlich an beschütze, kann kein Kelp hier passieren. Meine Augen werden groß, ich hab die Game neben mir. Selbst ein Paramedic, Tony Chopper, kein wie ein Kelp, wow. Ja. Oder nicht, nämlich ja, an, ich will ein Kind. Sie ist kein Hund, doch alles, was aus ihr kommt, ist nur wow, wow, wow. Sensei Sanji, gib mir Tipps bei den Frauen. Robin hat mich angelacht, ich kenne die Bedeutung. Bin das nächste Member, wir segeln gemeinsam Richtung Träume. Zora, Dora, zeig mir deine Muskeln, ich verheue, dass ich niemals wieder wie du werden kann. Denn ich bin nur ein Fanboy. Denn ich hab letzte Nacht wieder von Robin Chan geträumt. Bis ans Ende der Zeit bleib ich Fanboy. Baria, Baria, Mugiwara, die Eins. Baria, Baria, folge Luffy Senpai. Der Flow erinnert mich irgendwie an irgendwas. Fanboy, die Poster an den Wänden, den Eins. Fanboy, meine Augen sind am Glänzen. Bis zum Ende meiner Tage bleib ich Fanboy. Ach, das Lied ist schon vorbei, krass. 2 Minuten gehen so schnell vorbei. Aber hey, das Lied war auf jeden Fall geil. Baria, Baria. Vor allem das Geile ist, dass hier noch diesen eigenen Geschmack wieder mit reinbringt mit Kelp und Ruffy Abi. Finde ich geil, dass man hier diese Kirsche auf die Sahnetorte packt, ja. Und auch dieses kleine Etwas hinzufügt, was dann wieder so einen großen Impact haben kann, ja. Das war's mit dem Video. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Und wir sehen uns beim nächsten Video.